Alle geben ihr auf den Sack. Telefonzelle Frau Ostern bedroht. Geht auf die Bundeskommission. 1. Oktober geht's wieder los. Herr Lauterbach, was ist mit den Masken? Ich hab sie in der Toilette verbrannt. Ich scheiß auf dich, du Wichser. Stellentanzenparty. Hamburg. Hafen. Was geht ab? Ich hab da was gelagert. Oh, da darfst du auch nicht dies. Das darf doch nicht die Wahrheit sein. Die geht morgens um 10. Ne Nase Stein. Yeah. Zähl die Nummern. Wie beim Lotto. Hab ich gewonnen oder nicht. Schüttel den Becher. Der ist geschnurrt. TV-Applauze. Hör mal noch das Ding. Die Gitarrenspieler da hinten. Ich bin Klarinettenspieler. Bisschen Kleingeld. Hab noch ein bisschen Kleingeld, Jungs. Machen wir mal die Becher voll. Füllen den Becher. Ja, der Kapp. Füllen den Kapp. Ich hab noch Platz. Mach mal einen Schnapp. Hamburg. Entschuldigung. Ja. Aber der Kirsch ist eigentlich draußen? Wenn du gerade ausläufst, links ist es noch auf. Vorne bei S-Bahn-Station. Da ist noch ein Kirsch auf. Ja, bitte. Peace out, Tee. Peace out. Peace out. Zu allen hübschen Hamburger Mädchen. Peace out. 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 Junge. Jungs, noch ein bisschen Kleingeld für Hundefutter. Bitte gleich spenden, bitte? Ich hab's uns da auch gespendet. Aber Geld stinkt doch nicht, sag mal. Ich hab's noch ein bisschen Kleingeldiger. Ja, ich hab's schon. Mit deinen schönen Kord-Tächtchen. Ich hab's schon. Ist leider alles aus Gräbenchen verlassen. Okay, alles klar, danke schön. Ich hab's noch ein bisschen Kleingeldig, bitte? Für Hundefutter? Gleich spenden. Bitte den Becher nicht verlieren. Ich muss die Straße irgendwie ausrechnen, studieren. Bitte, ich hab den Jackpot noch nicht geknackt. Trotzdem bin ich jetzt hier in der Stadt. TV-Plauze, Pabala-Pach. Halten wir Händchen mit deinem Schatz. Checkt's aus, die Scheiße. TV-Plauze, Hamburg-Sternstanzer. Ja, Monarka. Bumsten.